Lesung im Galerieraum des Café Crème in Aschaffenburg. Wir lesen aus dem Buch Lines on the Breton Edge von Roy Eales. Gedichte in 4 Sprachen, Englisch, Französisch, Bretonisch und Deutsch. Wegen der Corona-gegebenen Beschränkungen lesen wir nur 2 Versionen davon. Den deutschen Text übernimmt Günther Thünemann. Am Englischen werde ich mich versuchen. Baggage in the head. It's not the Volvo, concrete mixer, plastic chairs, the Daily Telegraph of yesterday's boat ladder, or tin of Coleman's mustard. It's the baggage in the head that plunks itself down and rumbles around. Gepäck im Kopf. Es ist nicht der Volvo, der Betonmischer, die Plastikstühle, der Daily Telegraph, vom Boot gestern die Leiter oder Colemans Senfbüchse. Es ist das Gepäck im Kopf, das herunterfällt und rumort. Hier empfangen wir Radio One. In Frankreich für 60 Franc ein 3-Gänge-Menü, Tracy. Wie viel ist das denn in englischen Pfund? Lass Paula in Ruhe. Ich hau dir eine runter, wenn du das noch einmal machst. Geh weg von dort, Debbie. Wirf keinen Sand. Habe ich dir das nicht gesagt? Zu Hause, weißt du, wurde es 100-mal gesagt. Here we can get Radio 1 in France. 60 francs for 3 courses, Tracy. What's that in pounds, then? Leave Paula alone, I'll smack you if you do that again. Come away from there, Debbie. Don't throw sand. I told you, didn't I? Back home, you know, I said 100 times. Major in crisis, on a page from the Daily Mail, floating at an angle across the sand, towards a red plastic fish. Major in der Krise, auf einer Seite der Daily Mail, die vom Wind angehoben über den Sand treibt, einem roten Plastikfisch entgegen. Weiter hinten, auf einer anderen Art von Sand, sitzt Klein Sarah aus Reigate. Mit Sonnenhut schlägt einen weißen Plastikball mit einem grünen Plastikschläger. Nett. Gelangweilt. Ausgestreckt ihre Mutter aus England, jetzt in Europa. Samantha hinter der Sonnenbrille seufzt, legt Ayers Bayet zur Seite in den Sand. Sandwich, Liebling. Further down there, on another class of sand, small Sarah in sun hat from Reigate sits, bats a white plastic ball with a green plastic bat. Nicely. Bored. Stretched out, her mother of England now in Europe, sunglass Samantha sighs, sets A.S. Byard aside on the sand. Sandwich, darling? High above, etched into a canvas of Celtic blue eyes, a green spray of Austrian black pine watches over a division of multicolored mountain bikes, splayed at 45 degrees, youthful masters tumble into the sea from a yellow plastic boat, marshalled by towering Herr Main, his long blonde woman on the sand, under a pink umbrella, arms outstretched, reads the Frankfurter Allgemeine. Hoch oben der grüne Zweig einer österreichischen Fichte,
geätzt auf die Pupillen von keltisch-blauen Augen, wacht über eine Division bunter Mountainbikes, ausgebreitet bei 45 Grad. Jugendliche Meister tauchen in die See von einem gelben Plastikboot, befehligt vom hohen Herrn Main. Seine große blonde Frau auf dem Sand unter einem rosa Sonnenschirm, die Arme ausgestreckt, liest die Frankfurter Allgemeine. Schamlose Besitzer eines Betonbunkers, beständig gepeitscht von einer wütenden See. Herr Main spricht stolz, wie es ist in Deutschland. Besiegte Natur, meisterliche Wirtschaft. Shameless owners of a concrete bunker, lashed constantly by an angry sea, Herr Main speaks proudly of how it is in Germany. Nature conquered, masterful economy. At night, Herr Main, at a table round, beside his long blonde and red-faced boys, loud, joyful sounds of Berlin, battle, far-off strains of Bombard and Bignou. In a hushed Breton grapperie over there, Tracy, Debbie, John and Paula, speechless, as Herr Main soars over Breton folklore with a superior video camera. Am Abend, Herr Main an einem runden Tisch neben seiner großen Blonden und seinen rotgesichtigen Jungen, tönt laut fröhlich von Berlin und schlachtet die weit entfernten Weisen vom Bombard und Dudelsack in einer verschwiegenen bretonischen Creperie. Dort drüben Tracy, Debbie, John und Paula sprachlos. Herr Main gleitet über bretonische Folklore mit einer hochwertigen Videokamera. An der Türe des Januar ist es über 1:30. Ein aufgeblasener Gockel aus Brüssel kräht wie eine ganze Batterie. Der gut bekannte Gast bekommt nichts, keinen Krümel. Schamlos stürmt hinaus, mannhaft, nichtsdestoweniger. At the door of the Chanoir, it's gone 12:30. Cocksure of Brussels crows for 10 perches. The known diner gets none, not a grain. Unashamed, thrusts on stoutly all the same. Along a wild river bank, silver sharp wire dangles over sweet white anemones, daughters of the wind. A barbed gesture of Roman lordship to show who's who, another memory for the natives. An einem wilden Flussufer silberscharfer Draht baumelt über süßen weißen Anemonen, Töchter des Windes. Eine stachelige Geste römischer Herrlichkeit, um zu zeigen, wer ist. Ein weiteres Andenken für die Eingeborenen. Es ist das Gepäck im Kopf, das herunterfällt und rumort. Großartig. Endlos. Natürliches Weideland umfassend. Kühlen Nebel aus dem Menebré wegblasend. Kleine Gänseblümchen, hohen Mais und ursprüngliche Kulturen zertrampelnd. Den Fall darzulegen in schrillen Tönen weit entlegener Städte. It's the baggage in the head that plunks itself down
and rumbles around. Grandly, endlessly, encompassing natural pastures, blowing away cool mist on the many brae, trampling tiny daisies, tall corn, and raw culture, stating the case in grating sounds of far-off towns. Wir bedanken uns bei Roy Eales für die wunderbaren Worte, bei Maria Tritschler für die Übersetzung ins Deutsche, bei Doris Lyn-Juritz für die Genehmigung, die Originalillustrationen ihres verstorbenen Mannes Sascha für unsere Aufnahmen verwenden zu dürfen. Wir bedanken uns bei Eduard Grehm für die Kameraführung, bei Eckhard Kuchenbecker für die Unterstützung beim Ton, bei Sylvia Scholtka für Styleberatung und bei John McCollum für mein Englisch-Coaching. Vielen Dank. Dankeschön.